Ubongo, das Kartenspiel. Ein Kartenspiel von Grzegorz Reichtmann mit Illustrationen von Nikolaus Neubauer für zwei bis vier Spieler ab acht Jahren. Dauer laut Hersteller 20 Minuten. Erschienen bei Cosmos. Worum geht's? Schnelligkeit und Augenmaß ist gefragt. Wir versuchen so schnell es geht, unsere Karten passend aneinander zu legen, dabei müssen aber die angelegten Karten zu den bereits liegenden passen. Wer hat die schärfsten Augen, um am schnellsten seine Karten anzulegen? Spielvorbereitung. Alle Karten auf die weiße Seite drehen. Die Karten nach den Zahlen in drei Stapel trennen. Jeden Stapel separat mischen und in die Mitte legen. Stift und Papier bereitlegen. Spielablauf. Es werden sechs Runden gespielt. Die ersten beiden mit dem ersten Stapel, die dritte und vierte mit dem zweiten Stapel, die fünfte und sechste mit dem dritten Stapel. Karten verteilen. Jeder erhält neun Karten des Einserstapels, übrige Karten werden zurück in die Schachtel gelegt. Alle halten die neun Karten in der Hand. Karten auslegen. Sind alle bereit, gibt ein Spieler das Startsignal. Jetzt versuchen alle gleichzeitig sieben ihrer neun Karten regelgerecht auszulegen. Wertung. Sobald jemand sieben Karten auslegen konnte, ruft er laut Ubongo. Und alle müssen sofort aufhören, weitere Karten auszulegen. Nun folgt bei allem die Kontrolle, ob die Karten regelgerecht ausgelegt wurden. Hat jemand hier einen Fehler gemacht, bekommt man diese Runde null Punkte. Wer Ubongo gerufen hat, bekommt zehn Punkte. Alle anderen so viele Punkte, wie Karten ausgelegt wurden. Nächster Durchgang. Für Runde zwei nehmen alle ihre Karten aus Runde eins auf die Hand zurück, drehen sie auf die schwarze Seite mit der Zahl zwei und die neue Runde kann beginnen. Nach Runde zwei werden diese Karten in die Schachtel gelegt und jeder bekommt neun Karten vom Dreierstapel und so weiter. Spielende. Nach der sechsten Runde endet das Spiel und die Punkte der Spieler werden zusammengezählt. Wer die meisten Punkte erzielt hat, gewinnt. Wer die meisten Punkte erzielt hat, gewinnt.